Sag mir, warum, Billy. Du weißt, warum. Du hast die Minen gesehen. Das ist die Chance meines Lebens. Ich wäre ein reicher Mann gewesen. Das Land gehört den Sioux. Wenn es den Siedlern gehörte, hättest du auch sie getötet? Auch ihr Blut ist rot. Hier geht es um das Gold, Junge, nur um das Gold. Du kommst mit mir zurück. Was ich auch sage, nichts wird Custer abhalten, deine Sioux-Freunde abzuschlachten. Du musst es versuchen. Nein, mein Junge, das muss ich nicht. Major, verfolgt die Indianer und bekämpft sie. Wir werden euch im Kampf mit der ganzen Truppe unterstützen. General Custer, Sir. Wo ist Sheriff Holm, Black? Holm ist tot. Dann los. Wir werden kaum auf Widerstand stoßen. Sir, könnt ihr euch nicht mit Sitting Bull und Crazy Horse treffen? Es ist Zeit zu handeln, Mister Black. Die Indianer sind kampfbereit, genauso wie ich. Seid ihr ein Weißer oder ein Indianer? Ihr müsst euch entscheiden. Ihr habt recht. Das muss ich. Auf Wiedersehen, Sir. Noch ein Lager. Custer wird das nicht glauben. Versammelt die Kriegshäuptlinge. Ich werde zurückkehren. Die Cheyenne-Lager müssten in der Nähe sein. Wir müssen sie finden. Taku. Die Kriegshäuptlinge vereinen. Aha. Aha. Washte. Taku. Aha. Cha. Auf 6 Minuten? Oh Gott. Washkuye cha. Ho. Washte. Dieses Cheyenne-Lager wird eine leichte Beute sein. Schnell, hierher! Taku. Ho. Wable. Aber ja, die Banditen da haben wir gleich mal mit. Die Säcke. Ich glaub, da müssen wir schnell sein. Wer pfeift jetzt? Stehn wir so, oder wie? Aha. Bei Meister bleiben wir da drin. Aha. Taku, wichawakte. Die Husaren, die Säcke. Schlag so für die Viertel. Pass auf, gleich mal Einheiten. Taku, washte. Die haben wir. Wamani. Aha. Der Black. Gleich mit durch. Und da sind die. Wir sind dankbar für deine... Häuptling Bull Bear. Washte. Ha, washte. Aha, wamani. Wable. Ha. Wamani. Aha. Da pfeift der Nächste. Washte. I'm ready. I'm going now. Deine Hundesoldaten sind ein willkommener Anblick, Bull Bear. Aha. Taku, wamani. Jetzt der zweite Häuptling. Und die lass ich da unten, oder? Zur Verteidigung. Taku. Mein Schutnik. Taku. Washte. Bumm, vorwärts, Marsch. Wamani. Und dann marschiert er außen rundum, oder wie? Washte. Aha. Im Grunde muss grad er hinkommen. Wable. Aha, wamani. Washte. Bumm, schaut aus. Leichter Weg. Ja, nicht, oder? Chawakte. Kichiktepi. Kichitami hecha. Kichiktepi. Kichitami hecha. Da Black is hinten, gell? Kriegen mer den klor? So, oder? Mit Müh und Not. Brave Wolf, der Feind ist nah. Komm schnell. Washte. Taku? Der Häuptling. Hol mich doch. Wamani. Oha. Taku. Taku? Wamani. Also der Turm is fort. Ha. Bogenreiter. Dem Bogenreiter geht's weiter. Oha. Freunde, zurück ins Dorf. Wamani. Die Sioux sind dankbar für deine Hilfe, Brave Wolf. Der Kriegsrat hat gesprochen. Bereitet euch auf die Schlacht vor. Verteidigen. Mich nur verteidigen. Die Sioux-Lager. Das is Sioux-Lager, oder wie? Schon, oder? Cheyenne-Dorf, ja gut. Ha. Wable. Aber wir könnten Münzen brauchen. Taku, ha. Die Plantage. Haben wir Münzen? Ja, nicht, oder? So drin. Yuhayulu. Etwas Speer. Aha. Taku. Kevin? Washte. Mit immer. Aha. Sieh da herum. Cha. Dein Holzklopfer. Haben wir da auch welche? Eher nicht, oder? Oha. Taku, wable. Taku, washte. Ha. Also Kavallerie hab ich nur, gell? What is, I'll do it. Taku. Ha, wable. Die drei Häuptlinge. Ha? Der von die vorhin. Oha. Washte. Oha. Da mal du mal. Da kennt die aus. Ja, bitte, auf 10 Sekunden. Was sind dann? Taku. Die Kanonenschmiede. Wakaza. Oh, wichawakte. Wer rückt da vor? Custers Späher. Sie werden ihn holen, wenn sie am Fluss sind. Wir müssen unsere Position ausbauen. Sie werden ihn holen, wen holen sie? Die beiden Dorfzentren zerstören. Wer ist das? Das ist der Custer? Wable. Hang. Oh, wamani. Washte. Wenn er kommt, dann schlag ihn. Bitte, wo Kanone hab ich? Custer wird Verstärkung aus diesen Gebäuden bekommen. Wir müssen möglichst viele von ihnen zerstören. Oh Gott. Bumm. Die machen wieder kreislig. Oha. Wamani. Wichawakte. Washte. Dort drüben, wikimidumi. What's this one? Wamani. Xeen, xeen, ornajote. Du Depp, bleib do. Xeen. Do bleiben. Ikehi. Yekatentyis. Ha. Aha. Meine Kanone? Taku. Pass auf, den onen, den brauch ich. Bei den Münzen. Taku, waxte. Wie schaut der aus? Da ist der Berg im Weg, wie gehn mir da durch? Taku. Ha, wamani. Wollen wir das? Wable. Wamani. Alter, wo rennt der hin? Gibt da hinten rum en Weg, oder wie? Tatsächlich. Wable. Ja, die könnten doch von hinten kommen, oder? Die Säcke. Waxte. Wo siehst du da vorn? Alter Mann, eine zweite Kanone wird benötigt. Ha. Aha. Den onen schickt ma noch da mit zum Klopfen. Han. Wie schaut's aus mit der Nahrung? Beschissen, oder? Waxkuyecha. Aha. Waxkuyecha. Die klopfen Holz. Meine Handelsposten kann der bauen, gell? Aha, seht das? Gehn ma von hinten. Aha. Black. Viehzimmern. I'm ready. I'm going now. Taku. Wamani. Ha, wable. Weiter auf den Aufstieg. Kanone, wie schaut's aus? Bereit, oder? Taku. Taku. Ha. Ja, bitte auf die Herrschaften. Wo wollt ihr denn hinschicken? Der baut mir, warte mal. Mehr Holz. Taku. Bei den Mütten hapert's. Yohai. Han. Yohai. Kevin, aha, du bleibst. Aha. Waxkuyecha. Han. An den Bärenstrauch. Waxkuyecha. Aha. Der Medizinmann. Heil verletzte Einheiten. Wo mal? Einer schot bestimmt nicht. Taku. Das bauen ma noch her. So, der Medizinmann. Echt auf die fünf, gell? So. Aha. Waxte. So, wer kann noch? Du, wie schaut's denn aus? Eine Kaserne haben wir nicht, gell? Aha. Haben wir eine Kaserne? Nicht, gell? Kaga. Her damit. Chawakte. Also, heute ist es voll, gell? Das ist doch ein Häuptling, oder? Scheißegal. Ein alter Häuptling muss einmal fallen. Taku. Wabale. Orna ikehi. Taku. Wamani. Taku. Wobei, der steht wieder da. Stimmt gar noch nicht. Tabi. Taku. Also, probier in die Plantage. To, wabale. Washte. Wamani. Taku, wamani. Also, Buam, ich blose zum Angriff. Han, washkuyecha. Aber paar Gewehrschützen, man, die schotten nix. 10 Stück. Oha. Wabale. Custer, Bub, ist ein Auto da unten. Washte. Wicha. Wo ist denn das, oder? Wenn die Blaue sind? Wabale. Washte. Aha. Aha. Kichi ktepi. Was ist denn hier? Wichawa. Der kriegt ihn hier, Jü. Unkichi ktepi. Dieser Depp. Unkichi ktepi. Wichawakte. So, da scheppert's. Aber die rennen alle unter der gleichen Flagge, gell? Zade. Utska. Oha. Wamani. So, wie schaut da unten aus? Wabale. Washte. Oh, du Grundgütiger. Wamani. Kemmen sie, oder wie? Kann nicht sein. To. Oha. Wabale. Taku. Wichawakte. Komm, eine Salve. To, wamani. Mal schauen, was er sagt zur Salve. Taku. Jawohl. Oha. Unkichi, wichawak. Unkichi ktepi. Wichawakte. Jawohl. To. Der greift noch. Oha. Wamani. Unkichi ktepi. Da runter, oder wie? Washte. Die Säcke. Wamani. Wichawakte. Aha, akichita mihecha. Taku. Washte. Unkichi wichawakte. Wamani. Washte. Taku wichawakte. Oha. Wichawakte. Die Späher sind halb am Fluss. Die Späher am Fluss. Vergeht am gleich. Wamani. Washte. Aha, kichi ktepi. Taku. Da unten haben sie eine Kanonengießerei, gell? Ha, wabale. Da läuft die Buben durch. Taku, wichawakte. Mann, schon Auto, geht doch nix. Ha, wabale. Aha, unkichi ktepi. Schäber muss, hat er gesagt. Bitte, wie gehen wir eine dritte Kanone? Und noch mit 10 Einheiten. Meine Bären, gönn ich mir. Gut. Je weniger Gebäude Custer hat, desto weniger Soldaten stören uns. Taku. Taku. To, washte. Aha, wabale. Bis der Custer eintrifft. Und dann? Ohan. Wabale. Unkichik. Taku. Wamani. Ohan. Ankichitam, Hecha. Die Kanone bereit? Taku. Meine Killerbeeren aa. Darf ich doch? Ohan, wichawajte. Mit den Killerbeeren geht was. Aber das da hinten wird kreislig. Jetzt, wenn ich vor ihm da oben bin, ha, sagt er so, dann schieß ich hinüber. Taku, unkichik tepi. Oh Gott, die kommen da hinten. Ohan. Wamani. Unkichik tepi. Kavallerie, ans Werk. Ohan. Ankichitam, Hecha. Der zerlegt mir da hinten das Dorf, gell? Dieser Depp. Wobei das gar nicht wichtig wird. Killerbeeren, da bleiben. Jetzt aber. Taku. Akichitam, Hecha. Wichawajte. Akichitam, Hecha. Wichawajte. So, die metzeln wir nieder. Akichitam, Hecha. Wichawajte. Ja, das skalpiert. Wabale. Taku, wichawajte. Ohan. Taku. Washte. Wabale. Ohan, wamani. Kann ich den angreifen? Schaut mir nix aus. Wabale. Taku, unkichik tepi. Wicha. Washte. Wamani. Aber da hinten hab ich freie Bahn, gell, zum Wüten. Killerbeeren zum Angriff. Pete, der böse Bär. Der frisst alles. Oh, schau, das sind drei Kanonen. Wir müssen weg. Hier war so ein Blödsinn drin. Ohan. Akichitam, Hecha. Taku. Bumm, auf die Kanonengießerei. Unkichik tepi. Taku, wichawajte. Ohan. Ja, die ist fort. Unkichik tepi. Han, washte. Wichawajte. Wamani. Unkichik tepi. Gut gemacht. Wabale. Zerstört weiter die Gebäude. Akichitam. Bei der Kaserne muss weg. Wichawajte. Dorfzentrum. Ja, wieso? Mit der reißt da unten das Ding ein, oder? Die Mauer. Und dann mal nicht rund. Aber bis dahin bin ich fertig. Ohan. Wie schaut's aus, Nahrung? Washkuyecha. Da gibt's ja noch was. Aha. Gut gemacht. Wer die töten? Kichik tepi. Taku. Ankichitam, Hecha. Wichawajte. Ohan. Oh, Freunde. Er steht schon unten. Aha, Kichiktepii. Oh, Freunde. Marsch zurück. Die kämen. Benteen! Meine Kavallerie ist nicht hier. Benteen! Was hast du mit meiner Artillerie gemacht? Han, wamani. Washte. Akichita mehecha. Reno, du hast mir Infanterie versprochen. Ja, Infanterie. So, die gibt's. Akichita mehecha. Jawohl. Aber es wird noch schlimmer. Aha. Wamani. Aha, wamani. Washte. Schalten Sie General Custer aus. Taku? Ich bin zurückgekehrt. Wabale. Wabale. Aha. Wamani. Ohan. Die kehmen zu mir, oder wie? Oh, es gibt Massaker. Im wahrsten Sinne. Han. Akichita mehecha. Wabale. Wichawakte. Ohan. Wabale. Washte. Unkichiktepii. Wabale. Mann, wie schaut's denn aus? Die sind da drum, die Deppen. Taku? Geht mir oben da. Wamani. Aha, Unkichiktepii. Er greift da hinten noch. Haben wir gleich. Taku, washte. Wichawa. Die Kanone ist nicht so gut. Oh Gott, war ein Fehler. Taku. Wabale. Meine fünf Kanonenkugeln. War ein kleiner Reinfall, oder? Hätte ich gesagt. Ja, Kanonen. Niederrennen. Chawa. Kichiktepii. Chawakte. Wichawakte. Benteen, komm, schnell! Washte. Kommt, wer kommt? Wo ist der Custer? Ist er das? Kichiktepii. Ach so, war ich schon. Freunde, der Custer ist gefallen. Wenn der Krieg endlich vorbei ist, wird dieser Tag in die Geschichte eingehen. Ich habe meinen Sohn nie wiedergesehen. Einige sagen, er sei bei Wounded Knee gestorben. Sie brauchten ein Dutzend Kavalleristen, um ihn außer Gefecht zu setzen. Andere sagen, er lebt noch heute mit seiner Frau und seinen Kindern irgendwo in den Black Hills. Wie auch immer die Wahrheit lautet, am Ende hat er die Entscheidung getroffen, die er treffen musste. Ob es die richtige Entscheidung war? Nun, das wird die Geschichte zeigen.